Hallo, das ist jetzt nochmal ein Video zu einem seltsamen Thema. Also zumindest wenn man jetzt sagt, es ist ein Tai Chi-Lehrer, der das unterrichtet. Es geht um Schnarchen beim Schlaf und darum, dass in dem Bett jemand liegt, jemand anderes liegt, der schnarcht und das stört mich. Es gibt also viele Paare, wo einer von beiden schnarcht und das Problem wirklich tiefgreifend wird, die trennen die Betten oder was da. Im schlimmsten Fall trennen sie sich überhaupt voneinander, weil dieses Schnarchen nicht zu ertragen ist. Und jetzt wollte ich mal die Tai Chi Kampfkunst auf das Schnarchen anwenden. Ein paar Grundgedanken dazu. Schnarchen an sich, das wirst du mir sicher zustimmen, ist nichts Gefährliches. Es ist also nicht das Geräusch eines wilden Tieres, was gleich kommt und dich überfällt. Es ist auch nicht in dem Sinne eine Gemeinheit oder eine Rücksichtslosigkeit, weil der Schnarchende da wenig Einfluss drauf hat. Und wahrscheinlich würde der gerne nicht schnarchen, kann das aber nicht. Also von daher ist das Setting mal so, es ist jetzt nicht richtig, es ist weder gefährlich noch bösartig, trotzdem stört es unter Umständen wahnsinnig. Warum stört es? Das ist eine bestimmte Art von Datenverarbeitung, die du in deinem Gehirn hast, sodass es bei dir eben zu so einem Ding kommt. Eine kleine Geschichte von meiner Mama, die hat früher an einer Straßenbahnlinie gewohnt. Da ratterte irgendwie ein Zug dicht an ihrem Fenster vorbei und es war unerträglich laut und sie wachte immer auf davon, bis sie sich irgendwann daran gewöhnt hatte und irgendwann am Feiertag oder wegen Bauarbeiten fuhr der Zug nicht und dann ist sie davon aufgewacht, dass er nicht fuhr. Das ist so ein Beispiel davon, wie menschliche Verarbeitung bei Störgeräuschen so läuft. Es gibt also wahrscheinlich, hoffentlich die Möglichkeit, dass dieses Schnarchen für dich nicht mehr so störend wird. Normalerweise unterrichte ich sowas. Also manchmal habe ich auch tatsächlich so Einschlafstörungen und so Sachen, Störgeräusche unterrichtet. Dann braucht das eine Weile, bis wir in der Gruppe oder ich mit Einzelpersonen das erlerne. Jetzt will ich euch mal das Prinzip so vorstellen. Das reicht nicht, um das jetzt am Ende dieses Videos, dass es dir besser geht damit, aber du könntest es vielleicht für dich verwenden. Ich erzeuge hier jetzt mal so ein Ersatzschnarchen. Ich habe keinen Schläfer buchen können, der jetzt hier für uns Demo-Schnarchen macht. Das ist eine Vase, die ich hier gefunden habe in dem Therapiezentrum hier und das ist so ein, Kürbis. Und wenn ich da so drüber gehe, mach's mal so, das geht glaube ich besser. Das ist so ungefähr wie Schnarchen. Jetzt mache ich dieses Geräusch mal und du hörst dem erstmal eine Weile zu. Dieses Geräusch hat ja bis jetzt für dich kaum Bedeutung. Du hast zwar jetzt durch das Video verstanden, okay, das soll jetzt Schnarchen sein, aber erstmal ist das ein neues Geräusch, vielleicht interessant, vielleicht irgendwie angenehm, was sind ja schöne Gegenstände hier. Wenn du an Schnarchen denkst, kommt es vielleicht auch schon, dass du sagst, oh ja, okay, das ist dieses Mistschnarchen, was mich so wahnsinnig stört. Jetzt möchte ich mal, dass du dieses Geräusch belauscht, dabei die Augen schließt und mal beobachtest. Sagen wir, es ist irgendwas, was du noch gar nicht kennst und du interessierst dich dafür. Du bist also nicht von vornherein genervt, sondern du sagst erstmal, was ist das? Und versuchst es mit geschlossenen Augen zu erkunden. Ich mache wieder das Geräusch.
Wenn du jetzt bei mir in der Einzelstunde wärst, würde ich dich das fragen. Wenn du irgendjemanden hast, der das mit dir zusammen übt, könnte der das auch erfragen. Und dann wirst du feststellen, am Anfang ist es ein bisschen schwer, sowas zu beschreiben. Wenn aber jemand zuhört, wirst du merken, es gibt eine ganze Menge, was sich erzählen lässt. Und wenn man es dann nochmal wiederholt, wird sich das noch weiter öffnen. Also wenn du eine positive Aufmerksamkeit darauf hast, wirst du eine ganze Menge Klangeigenschaften entdecken, räumliche Eigenschaften, Vokaleigenschaften. Es ist eher ein O, eher ein I, eher ein U. Ähm, dieses Rauschen oder Kratzen, woran erinnert dich das? Also indem du das jetzt so betrachtest, ist es nicht mehr nur ein Löffel, der über eine Vase kratzt oder das Schnarchen deines Lebenspartners, sondern es ist eine Welt, die man entdecken kann. Jetzt gebe ich dir noch was dazu, nämlich dass du jetzt mal versuchst, wir haben eigentlich viel zu kurze Zeit jetzt in diesem Video dazu, aber exemplarisch, dass du dieses Geräusch jetzt mal nicht hörst, sondern dass du es siehst. Also ich mache dieses Geräusch, du schließt die Augen und guckst mal, welche Gestalt nimmt denn das in dir an? Kriegt es eine Farbe, kriegt es irgendwie, weiß ich was, eine Gestalt, eine Bewegung? Oft ist es so, wenn du die Augen schließt, dann fängst du an, irgendwie Geräusche auch mit diesem inneren Traumblick oder so erleben zu können. Also nochmal, du versuchst es zu sehen. Okay, vielleicht bist du ein Traum- oder visuell begabter Mensch und merkst, ah ja, dieses Geräusch fängt an, Farbe, Form, Bewegung, Bild zu werden für mich. Vielleicht bist du auf der Ebene nicht so begabt und sagst, was machen die da, kann ich nichts mit anfangen. Jetzt versuchen wir das gleiche Geräusch nochmal zu machen und du erlebst es in deinem Körper. Also wäre es zum Beispiel das Schnarchen deines Partners, dann würdest du in deinem Körper sowas wie Wut erleben. Das ist vielleicht eher im Geist, aber die Wut spürst du dann im Herz oder im Bauch oder in den Schultern oder zwischen den Zähnen. Also was erlebst du in deinem Körper, was mit diesem Geräusch in Verbindung steht? Und ich habe das oft genug gemacht mit Menschen, das ist ganz erstaunlich, was die da alles erleben. Und wenn es eine Gruppe ist und der Erste erzählt und der Zweite und der Dritte, und es lauter verschiedene Dinge, die sie da erleben. Aber wenn der Erste sagt, ich höre meinetwegen so oder ich spüre ein Steigen und Sinken in meinem Körper, dann sagen die anderen plötzlich, okay, ja, jetzt wo du das gesagt hast, erlebe ich das so ähnlich. Gut, jetzt habe ich dir also ein paar Beispiele genannt, wie du dieses Geräusch zu einem Erlebnisraum machen kannst. Es ist also keine Störung mehr und ich versuche das auszustellen, wegzukommen. Es soll aufhören oder so, sondern ich gucke es an und merke, indem ich es angucke, dass es seine Gestalt verändert, dass es so ein bisschen ist, als wenn ich ins Konzert gehe und ich höre mir die Musik an, dann gehe ich da ja nicht hin und sage, wann hört das endlich auf, sondern was kriege ich davon mit? Höre ich die verschiedenen Instrumente oder die Melodien oder die Melodie kenne ich und so weiter. So könntest du versuchen, dieses Geräusch, wenn es nachts kommt, zu beobachten, zu erleben in seinen vielen, ja, wie soll ich sagen, Erlebnisräumen, die es in dir auslösen kann, außer dem schlichten Ärger, dass es da ist und dass es weg sein soll. Und zum Schluss erzähle ich noch eine kleine Geschichte, die so ein bisschen magisch wirkt, ob du die jetzt so glaubst oder nicht, dein Ding. Ich habe sie so erfahren. Also ich hatte einen Schüler, der hatte große Schlafstörungen, deswegen, weil über ihm jemand wohnte, der brutal laute, irgendwie schreckliche Musik machte. Und er war schon hochgegangen und hatte schon mit dem Vermieter gesprochen und hatte den schon
also alles Mögliche und es war schrecklich und er kam zu mir und ich halte es nicht mehr aus. Dann haben wir praktisch das Gleiche gemacht wie hier mit dem Schnarchen und da hatte er am Anfang große Widerstände. Warum soll ich jetzt lernen, damit umzugehen? Die Alternative war aber für ihn entweder nicht zu schlafen oder auszuziehen, also war es doch mal ein Versuch wert. Und er hat dann tatsächlich festgestellt, nachdem er über seinen eigenen Widerstand so mal drüber gesprungen war, dass er angefangen hat, diese Geräusche oder diese Musik da oben mit geschlossenen Augen, da innere Bilder dazu zu haben, Farben und Bewegungen. Und er fing an, das zu genießen und ging nach Hause und freute sich schon auf die Musik und das, was dann in ihm passieren würde. Und jetzt kommt das Magische, was du glauben kannst oder nicht. Der Nachbar hatte aufgehört, diese Musik so laut zu machen. Vielleicht war das auch Zufall. Also es wäre jedenfalls sehr schön, wenn du einen Weg finden könntest, das Schnarchen, unter dem du leidest, sozusagen umzudrehen, aus Scheiße Gold zu machen, Freude daran zu haben, Erlebnisse damit zu haben und vielleicht sogar, dass es dann aufhört und du ganz traurig bist, dass das schöne Schnarchen nicht mehr da ist. Hier ist mein Text zu Ende. Ich wünsche dir viel Spaß mit dem Schnarchen und deinem Lebenspartner und ciao, ciao.